Sei gefühst, begadet der Gottesgebärder in Lundfrau, denn aus dir ging auch die Sonne der Gehächtigkeit. Jesus, unser Gott, und er leuchtet, der in der Finsternis. O Nacke, auch du gerechter Kreis, der ruhig die Abel amt, den Befreier unserer Seelen, der uns auch schenkt, die auch Erstehung, der du den Mutterschoß der Jungfrau durch deine Geburt hast geheiligt. Und sie, mit uns Hände nach Gebühr ausgesegnet, bist auch jetzt gekommen, um uns Christus Gott zu retten. So gib Frieden in Kämpfen der Gemeinden und stärke das Volk, das du liebst, du einzig Menschenliebende. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!